zuständig. Seine Kameraden folgen ihm in der kommandierten Figur und behalten immer die Nebenstelle. Alle Vorführungen werden vom Kommandanten an Bord überwacht. Diese steht in ständiger Kontakt zu den Piloten und könnte korrigierend Einfluss nehmen. Dieses Eingreifen bezieht sich aber nur in Bezug auf kleine Positionsanpassungen, welche vom Boden aus besser erkennbar sind. Auch unterstützt der Kommandant das Team bei der Luftraumüberwachung. Langjähriger Kommandant der Papua Schweiz ist Daniel Köstli. Auch er ist Berufsmilitärpilot und